Der Wielkopolsky oder polnisches Warmblut ist eine der bedeutendsten Warmblut-Pferderassen in Polen. Er ist ein nahe Verwandter der Trakener und wird häufig als polnisches Pader zum Angloaraba betrachtet. Ein Wielkopolsky ist ein Warmblüter mit sehr guten Anlagen zum Vielseitigkeitsreiten. Hintergrundinformationen zur Pferdebewertung und Zucht finden sich unter Exterieur, Interieur und Pferdezucht. Exterieur Vom Erscheinungsbild steht der Wielkopolsky im Typ eines noblen Sportpferdes auf Halbblutbasis. Der trockene Kopf drückt seinen Adel aus und sitzt auf einem langen und dabei korrekt und gut aufgesetzten Hals. Die Schulter ist gut gelagert, hinreichend lang und der Wider ist ausreichend ausgeprägt für ein Tier mit guten Reitpferde-Points. Der mäßig breite Rumpf ist kompakt und tief, die Hinterhand gut bemuskelt. Die ebenfalls gut bemuskelte Gruppe ist schräg das Fundament bei mittlerer Stärke, dennoch gut bei trockenen Gelenken und Sinn. So wie langen Fesseln mit wenig Behang, das Langhaar ist fein. Daneben gibt es auch einen schwereren Typ der Rasse, der auf dem Posner basiert und ein schweres Warmblut ist. Interieur Die Mechanik ist gemäß dem Anspruch an ein Sportpferd gut ausgeprägt mit ausdauerndem Galoppiervermögen und einer Veranlagung zum Springen. Selbst in der Dressur wurden sie, wenn auch nicht viel, erfolgreich eingesetzt. Zuchtgeschichte Die Pferdezucht-Tradition in Polen ist der in Ungarn gleichzusetzen und ist damit historisch führend in Europa. Die Rasse des Wiekopolsky ist vergleichsweise jung, basiert jedoch mit dem Trakena auf alten Vorfahren. Nach dem Zweiten Weltkrieg wurde mit den in Polen verbliebenen Restbeständen des Trakenas unter dem Namen Masure eine sorgfältige Zucht betrieben. Parallel hierzu gab es noch eine beliebte Wirtschaftsrasse, den Posner, der auf Basis des Konik mit starker Prägung durch Ostpreußen gezüchtet wurde. Die Pferde aus Posen wurden auf den Gestüten Posadovo, Rakut und Gogolevo gezüchtet. Die Pferde aus Masuren wurden auf dem Gestüt Gieschi und auf den Staatsgestüten in Masuren gezüchtet. Um die 1960er Jahre wurden diese beiden Rassen unter dem Namen Großpolnisches Pferd auf Polnisch Konwie Kopolsky zusammengefasst. Zur Aufrechterhaltung eines Genpools wurden beide Rassen anfangs in kleinen Populationen weiterhin getrennt gezüchtet. Heute gelten sie jedoch als ausgestorben, sie waren arabisch geprägt, da die Polen den arabischen Typ für ihre leichte Kavallerie bevorzugten. Die Rasse wird seitdem in 13 Staatsgestüten planmäßig gezüchtet und erlangte in kurzer Zeit den Status eines wichtigen Wirtschaftsfaktors. Fünf dieser Gestüte haben sich ausschließlich auf die Zucht von Sportpferden spezialisiert. Im Laufe des 20. Jahrhunderts wurden der Rasse auch gelegentlich Anglo-Araber und Vollblüter zugeführt. Insgesamt lässt sich der Konwie Kopolsky auf folgende Rassen zurückführen. Konig, Masurenpferd, Posner, Trakena, Hannoveraner, englisches Vollblut, arabisches Vollblut. Aufgrund des hohen Vollblutanteils ist der Wilkopolski ein ausgezeichnetes Springpferd mit der Schnelligkeit, dem mentalen Stehvermögen und Mut für den Vielseitigkeitssport nach wie vor ist er gut geeignet als leichtes Arbeitspferd. Der Name In der deutschen und polnischen Literatur wird meistens die Bezeichnung Wilkopolski verwendet. Diese Rasse wurde nach der polnischen Wojewodschaft Wilkopolska benannt, indem man den Ursprung der Rasse findet. In der deutschen und polnischen Literatur wird meistens die Bezeichnung von der Rasse befindet.